klopft. Herein. Wer will mich wieder plagen? Ich bin's. Herein. Du musst es 3-mal sagen. Herein denn. So gefällst du mir. Wir werden, hoffe ich, uns verzagen, denn dir die Grillen zu verjagen. Bin ich als edler Junker hier in rotem, gut verbrannten Kleider, das Münterchen von starker Seide, den Hannenfeder auf dem Hut, mit einem langen, spitzen Degen und hatte nun dir kurz und gut dergleichen gleichfalls anzulegen, damit du, losgebunden frei, erfachest, was das Leben sei. In jedem Kleider werd ich wohl die Pein des engen Erdelebens fühlen. Ich bin zu alt, um noch zu spielen, zu jung, um unerwünscht zu sein. Was kann die Welt mir wohl gewähren? Entbehren sollst entbehren. Das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren klingt, denn unser ganzes Leben lang uns heiße jede Stunde singt. Auch mit den Sätzen wach ich morgens auf. Ich möchte bittere Tränen weinen, der Tag zu sehen, der mir an seinem Lauf nicht einen Wunsch erfüllen wird, nicht einen mit eigensinnigen Kritten mindert, der Schöpfung meiner regen Brust mit 1000 Lebensratzen hindert. Auch muss ich, wenn die Nacht sich niedersenkt, mich ängstlich auf das Lager strecken. Auch da wird keiner Rast geschenkt, mich werden wilde Träume schrecken. Der Gott, der mir im Busen wohnt, kann tief mein Innerstes erregen, der über allen meine Kraften thront, er kann nach außen nichts bewegen. Und so ist mir das Dasein eine Last. Der Tod erwünscht, das Leben mir verhasst. Und doch ist nie der Tod ein ganz willkommener Gast. O selig der, dem er in Siegesglanze die blutgen Lorbeeren um die Schläfe windet. Denn er rasch durch Rastentanzer in eines Mädchens Armen findet. Da war ich vor des Hohen Geistes Kraft, entzückt, entsellt dahingesunken. Und doch hat jemand einen warmen Saft in jener Nacht nicht ausgetrunken. Das Spionieren scheint's, ist deine Lust. Allwissend bin ich nicht, doch viel ist mir bewusst. Wenn aus dem schrecklichen Gewühle ein süß bekannter Ton mich zog, den Rest von kindlichem Gefühle mit Anklang vorher Zeit bezog, so fluch ich allem, was die Seele mit Log und Gaukelwert umspannt und sie in diese Schauerhülle mit Blend und Schmeichelkraft in Band. Verflucht voraus die hohe Meinung, womit der geistig Säft umfängt. Verflucht, was uns in Träumen äugelt, des Ruhms der Namensdauer trug. Verflucht, was als Besitz uns schmeckelt, als Weib und Kind, als Knecht und Flug. Verflucht sei Mammon, wenn mit Schätzen er uns zu können Taten regt, wenn er zum mäßigem Ergetzen die Polster uns zurechterlegt. Fluch sei dem Balsamsaft der Trauben, Fluch jener höchsten Liebeshut, Fluch sei der Hoffnung, Fluch dem Glauben und Fluch vor allen der Geduld. Weh, du hast sie zerstört, die schöne Welt mit mächtiger Faust, sie stürzt, sie zerfällt. Ein Hochgott hat sie zerschlagen, wir tragen die Trümmer ins Niesen über und klagen über die verlorene Schöne. Mächtiger der Erdensünde, prächtiger baue sie wieder, in deinem Busen baue sie auf. Neuen Lebenslauf beginne mit hellen Sinne und neue Lieder tönen darauf. Dies sind die Kleinen von den meinen. Höre, wie zu Lüsten Taten altklug sie hatten, in die Welt weit aus der Einsamkeit, wo Sinnen und Säfte stocken, wollen sie dich locken. Hör auf, mit deinem Gram zu spielen, der wie ein Geier dir am Leben frisst. Die Schlechteste der Gesellschaft lässt dich fühlen, dass du ein Mensch mit Menschen bist. Doch so ist nichts gemeint, dich unter das Pack zu stoßen. Ich bin keiner von den Großen, doch willst du mit mir vereint deine Schritte durchs Leben nehmen. So will ich mich gern bequemen, dein zu sein auf der Stelle. Ich bin dein Geselle und mach ich dir's recht. Bin ich dein Diener, bin dein Knecht. Und was soll ich dagegen dir erfüllen? Dazu hast du noch eine lange Frist. Nein, der Teufel ist ein Egoist und tut nicht gleich um Gottes Willen, was einem anderen nützlich ist. Sprich die Bedingung deutlich aus, ein solcher Diener bringt Gefahr ins Haus. Ich will mich hier zu deinem Dienst verbinden, auf deinem Wink nicht rasten,
und nicht ruhen. Wenn wir uns drüben wiederfinden, so sollst du mir das Gleiche tun. Das drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du es dir diese Welt zu schummen, die andere mag danach entstehen. Aus dieser Erde quillen meine Freuden und diese Sonne scheinet meinen Leiden. Kann ich mich erst von ihnen scheiden, dann mag, was will und kann geschehen. Davon will ich nichts weiter hören, ob man auch künftig hasst und liebt, und ob es aus in jenen Sphären ein Oben oder Unten gibt. In diesem Sinne kannst du wagen. Verbinde dich, du sollst in diesen Tagen mit Freuden meine Kunst sehen. Ich gebe dir, was noch kein Mensch gesehen. Was willst du, armer Teufel, geben? War deines Menschen Geist in seinem hohen Streben von deinsgleichen je gefasst? Doch hast du Speise, die nicht sätig, hast du rotes Gold, das ohne Gras Quecksilber gleich dir in der Hand zerrennt. Ein Spiel, bei dem man nie gewinnt, ein Mädchen, das an meiner Brust mit Eugen schon den Nachbar sich verbindet. Der Ehre schöne Gitterlust, die wie ein Meteor verschwindet. Zeig mir die Frucht, die fällt man sie bricht, und Bäume, die sich täglich neu begrünen. Ein solcher Aufzug schreckt mich nicht. Mit solchen Schätzen kann ich dienen. Doch, guter Freund, die Zeit kommt auch heran, wo wir was Guts in Ruhe schmausen mögen. Werd ich beruhigt, je mich auf ein Faulbett legen, so sei es gleich um mich getan. Kannst du mich schmeichelnd je belügen, dass ich mir selbst gefallen mag? Kannst du mich mit Genuss betrügen, das sei für mich der letzte Tag. Die Wette biet ich. Top! Und Schlag auf Schlag werde ich zum Augenblicke sagen, verweile doch, du bist so schön. Dann magst du mich in Fesseln schlagen, dann will ich gern zugrunde gehen, dann mag die Totenglocke schallen, dann bist du deines Dienstes frei. Die Uhr mag stehen, der Zeiger fallen, es sei die Zeit für mich vorbei. Bedenk es wohl, wir werden's nicht vergessen. Dazu hast du ein volles Recht, ich habe mich nicht verwindlich vermessen. Wie ich beharre, bin ich Knecht, ob du, was frage ich oder Wesen. Ich werde heute gleich beim Doktor Schmaus als Diener meine Pflicht erfüllen. Nur eins, um Lebens oder Sterbens willen, bitte ich mir ein paar Zeilen aus. Auch was Geschriebenes forderst du, Pedant? Hast du keinen Mann nicht Manneswort gekannt? Ist nichts genug, dass mein gesprochenes Wort auf ewig soll mit meinen Tagen schalten? Hast dich die Welt in armen Stimmen fort, um mich so ein Versprechen halten? Doch dieser Wahn ist uns ins Herz gelegt. Wer mag sich gern davon befreien? Beglückt wird Treuchereien im Busen trägt, kein Opfer werden je gereuen. Allein ein Pergament beschrieben und beprägt ist ein Gespenst, vor dem sich alle scheuen. Das Wort erstirbt schon in der Feder, die Herrscher führen Wachs und Leder. Was willst du, böser Geist von mir? Erz, Marmor, Pergament, Papier? Soll ich mit Griffel, Meißel, Feder schreiben? Ich gebe jeder Wahl dir frei. Wie magst du deine Rednerei noch gleich so hitzig übertreiben? Ist doch ein jedes Blättchen gut. Du unterzeichnest dich mit einem Tropfen Blut. Wenn dies dir volle Genüge tut, so mag es bei der Fratze bleiben. Blut ist ein ganz besonderer Saft.